feel unser Kind ihnen so sagten sie mal hallo Wir müssen zurück. Ja, sag einmal, hast du gar keine Angst vor mir? Deine liebreizende Schwester. Oh, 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 oh. Entschuldigung. Es tut mir leid. Ich war mit Sebastian im Verein. Das halte ich für echt eine Lüge. Aber wir sehen das. Ich muss hier raus. Ella! Ella, warte! Du hast dein Kleid vergessen. Du musst richtig drüber, sonst ist der Cliff da. Also, ich meine jetzt nicht durch die Kehle, aber du kannst schon. Das macht ja gut. Sophie! Niklas! Was trabt ihr denn da? Wissen Sie, wem Sie Ihre Anteile geben möchten? Halt! Hier steht eine Schminktasche neben mir. Warum denn? Wieso?